Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Conga 990. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Dein Conga 990 macht komische Geräusche? Das kann verschiedene Ursachen haben. Oft liegt es an verschlissenen Teilen oder einer blockierten Mechanik. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu weiteren Schäden führen, die die Reparatur teurer machen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Pinzette, etwas Isopropylalkohol zur Reinigung und eventuell einige Ersatzteile, die du im Vorfeld besorgen solltest. Zuerst musst du sicherstellen, dass der Conga 990 vom Stromnetz getrennt ist. Entferne dann die Schrauben an der Unterseite des Geräts mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Achte darauf, die Schrauben sicher aufzubewahren. Nach dem Entfernen der Schrauben kannst du vorsichtig das Gehäuse abheben. Achte darauf, nicht zu viel Kraft anzuwenden, um das Gehäuse nicht zu beschädigen. Wenn du das Gehäuse entfernt hast, suche nach dem Motor und überprüfe, ob die Geräusche von diesem Teil kommen. Oft sind es lose Kabel oder Ablagerungen, die das Geräusch verursachen. Wenn du den Motor gefunden hast, überprüfe die Kabelverbindungen und ziehe sie gegebenenfalls vorsichtig nach. Wenn du feststellst, dass der Motor beschädigt ist, musst du ihn entfernen. Dazu musst du die Schrauben, die den Motor halten, lösen. Denk daran, bei der Arbeit vorsichtig zu sein, damit du keine anderen Komponenten beschädigst. Es kann auch hilfreich sein, die Umgebung des Motors mit Isopropylalkohol zu reinigen, um sicherzustellen, dass keine Ablagerungen die Funktion beeinträchtigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du alle notwendigen Teile ersetzt und alles wieder zusammengebaut hast, achte darauf, dass du die Schrauben sicher anziehst, aber übertreibe es nicht, um das Gehäuse nicht zu beschädigen. Schließe das Gerät wieder an und teste, ob die Geräusche verschwunden sind. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, empfehle ich dir, regelmäßig Wartungsarbeiten an deinem Conga 990 durchzuführen. Reinige die Teile regelmäßig von Staub und Schmutz und achte darauf, dass sich keine Fremdkörper im Gerät befinden. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.